Steuermann Eppinger The Unsinkable Titanic Wir fahren mit Seascape und ich muss wieder mal die ganze Hacken machen Ich drehe mal wieder wie ein Irrer So ist das wenn man mit Menschen vor der Firma fährt Aber wir fahren jetzt Achtung gleich mit 5 Knoten davon Haltet euch fest Haltet die Kamera fest Wir zischen weg wie Irre Ahoi Wir haben Enten überholt Wir waren fast so schnell wie der Wasserskilift da hinten Unfassbar, ich könnte das den ganzen Tag lang machen Das ist der Sport den ich liebe Elektroboot-Drehtfahren Ich habe es endlich gefunden, mein Lieblingssport Wiederschauen